Ist ja toll. Er kriegt einen neuen Wagen und ich krieg nichts. Oh, seht mich an, ich bin Dana. Ich hab zwei volle Tage lang kein Auto gehabt. Mecker, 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 mecker. Au! Ja! Eins sag ich dir, einem Mann den Adamsapfel zu quetschen ist echt übel. Nicht jetzt, ich bin nicht in Stimmung. Nun seht mal an, ich bin Cheryl. Ich bin die große Schwester und schubs jeden rum, wie ich will. Schubs, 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 schubs. Hä? Ja, dann ist das, mach ich fertig. Einmal blau, zweimal blau und drin. Ja! Ich glaub's einfach nicht. Er hat sich nicht angestrengt, er ist nicht hungrig. Ich bin hungrig, Coach. Das warst du schon immer, du bist mein Mann, Junge. Danke, Coach. Nun seht mich an, ich bin Mike Ditka. Ich darf jeden anbrüllen, Denn ich war mal Trainer, der Bärs, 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 Bärs. Ich geb dir Bärs.